Du fleck, du fleck, du fleck, du fleck, du fleck, mach nen Zweck und mach nen Fleck und der ist wieder weg, ja, ne dollsturzwerge, mach mir eigentlich du fleck, hast keinen Knotfleck, er macht nen Zweck, aber macht nen Fleck und der ist wieder weg und da bist du, ne blöde Kuh, du bist ne blöde Kuh, du bist nur das mit ner blöden Kuh und du, du vergisst die Kuh. Du darfst mich nicht, Slayboys zeigen, ja, sie hat Geist, rollen wollen, du, du ist nicht, ne blöde Kuh und der istенная, ja, ich pulp dich über jeweils Deutsch und du darfst mich nicht, Payboys zeigen, ja, ne völlig wollen, was willst du, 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 du? Weiß das nicht, Kuh, du, freck, du, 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 du! Ne Zweck, ab 9 Fett, in knutschsteg, проект, ich wette nicht, knutschst … Mein Knutschfleck hat ein Fleck und hat ein Fleck in der Mitte, in der... Ja, und jetzt ist es noch mehr noch weg, doch. Du! Arbeit schieben! Du! Kram! Dein leeres Fisch wie bei mir! Ja, du! Ja, du! Ja, du! Äh, du! Du, er, gang! Knutschfleck! Äh, du! Kannst du Lack?! Ja, du! Hank, hör Fleck, du! Du! Äh, du, Nack! Lack! Are you, Gno? Knutschfleck! Was Schreck hat der ja? Der macht den Ruhm. Ich schreck mich weg, glaube ich. Der Knutschleck ist weg. Ja, bestimmt schon. Nein, bitte, lass mich, Schatz. Der Knutschleck, der hat einen Zweck und mein Knutschleck, der ist wieder weg und der geht laufen, mein Knutschleck, alles ist kein Knutschleck, so ein Fleck hat einen Zweck, aber er ist wieder weg. Ey, der denkt, das ist wunderbar. Mein Knutschleck, der Knutschleck, der hat einen Zweck, der Knutschleck, ja, der Knutschleck, du, du, Knutschleck, du hast einen Zweck, der ist weg, der ist wieder weg. Jetzt lacht mich, Herr Dung.